Malifaux ist eine Spiegelwelt, eine parallele Dimension, eine Verschiebung der Realität. Wie auch immer man es nennt, um zu verstehen, was Malifaux ist, muss man zunächst die Welt verstehen, zu der Malifaux das Gegenstück bildet. Eine Welt, eine Erde, die unserer Erde in vielen Punkten ähnelt und die doch einige entscheidende Unterschiede aufweist. Denn in dieser Welt, auf dieser Erde, ist Magie eine Realität. Eine sehr praktische noch dazu. Magie ist, oder vielmehr war, in der Welt von Malifaux so tief verankert, dass ein praktisches Leben ohne sie kaum vorstellbar war. Heiler, Zauberer, Wahrsager, selbst viele technologische Aspekte waren abhängig vom geheimnisvollen Wirken der Magie. So kam es einer Katastrophe gleich, als die Magie die Welt von Malifaux verließ. Das Verschwinden der Magie geschah nicht von einem Moment auf den nächsten. Vielmehr war es ein schleichender Prozess, der von Jahr zu Jahr voranschritt. Niemand konnte sich den Verfall der Magie erklären, auch wenn es viele Theorien gab. In einem Punkt waren sich die praktizierenden Magier der Welt aber einig. Es musste etwas getan werden. Die mächtigsten unter ihnen wurden der endlosen Debatten und Spekulationen überdrüssig und begannen, auf ihre ganz eigene Art an einer Lösung zu arbeiten. Es ist nicht bekannt, wie sie auf die Welt jenseits der eigenen stießen. Doch sie erkannten, dass jenseits des hauchdünnen Schleiers, der ihre Realität von der anderen trennte, eine Welt wartete, die noch voll war von potenter Magie und vielleicht sogar noch mehr. Also entschlossen sie sich, die Mauer zwischen den Realitäten einzureißen. Ein Ritual wurde vorbereitet. Und jeder noch so schwache oder unbedeutende Praktikant der magischen Künste wurde rekrutiert, um an diesem gigantischen Vorhaben mitzuwirken. Als der Zeitpunkt gekommen war, versammelten sich alle gewillten Magier an einem Ort und wirkten gemeinsam den größten und mächtigsten Zauberspruch, den die Welt bis zu diesem Zeitpunkt gesehen hatte. Um ein Haar hätten sie damit die Welt ins Verderben gestürzt. Oder vielleicht hatten sie das Ende so oder so gebracht. Das kann nur die Zeit zeigen. Doch die unmittelbaren Folgen waren desaströs. Eine Welle der Zerstörung und des Leids tobte durch den Ort des Rituals und die umliegenden Gebiete. Die Seelen geringer Magier wurden schreiend aus ihren Körpern gerissen. Tod und Elend blieben zurück. Doch das Ritual war erfolgreich. Ein Riss hatte sich geöffnet. Ein Tor in eine neue Welt. Eine Chance, die Magie wiederzubeleben und die Wunden der Welt zu heilen. So zumindest dachten es die Überlebenden der Katastrophe. Es wurden Expeditionen durch den Riss gesandt und auf der anderen Seite fanden sie eine Stadt. Kein Mensch oder sonstiges Lebewesen war auffindbar. Und doch wirkte die Stadt, als wäre sie erst kürzlich verlassen worden. Und sie war seltsam vertraut. Die Forscher und Abenteurer der Expedition hatten eine bizarre, fremdartige Welt erwartet. Doch was sie antrafen, erinnerte auf verstörende Weise an die Städte und Zivilisationen der alten Welt. Gebäude ragten bedrohlich und seltsam verzerrt in die dunklen Straßen und die Stadt schien in einem ständigen Zwielicht unter einem grün schimmernden Himmel zu liegen. Die Forscher fanden Schilder an Straßen und Geschäften, geschrieben in seltsamen Schriftzeichen, und es gelang ihnen sogar, einige dieser Zeichen zu entziffern. Vieles war bekannt, einiges befremdlich. Was war zum Beispiel ein Todeschirurg? Und es gelang ihnen, den Namen der Stadt zu entziffern. Malifaux. Nach kurzer Zeit wurde die Stadt für die Öffentlichkeit freigegeben. In den Bergen rund um Malifaux entdeckten Minenarbeiter Seelensteine, glühende Edelsteine, die wie eine Batterie für magische Energie fungierten. Sie gaben Magiern der alten Welt ihre Kräfte zurück und machten Malifaux zu einem Eldorado für findige Geschäftsleute, Investoren, Forscher und einfache Menschen auf der Suche nach einem neuen, besseren Leben. Innerhalb des nächsten Jahrzehnts erhob sich eine neue Stadt um den Riss in der Realität. Eine Bahnlinie wurde errichtet, die die alte mit der neuen Welt verband, und die neu zugewanderte Bevölkerung von Malifaux wuchs und gedieh. Bis zum Winter von 1797. 10 Jahre nach der ersten Besiedlung von Malifaux erlebten seine Bewohner den bisher schlimmsten Winter seit der Öffnung des Risses.
Die Menschen drängten sich verzweifelt zusammen auf der Suche nach dem kleinsten Funken Wärme. Vorräte wurden knapp und jeden Morgen mussten die Leichen der Erfrorenen von den Straßen geräumt werden. Als die Verzweiflung ihren Höhepunkt erreicht hatte, zog ein mächtiger Schneesturm auf und verschlang die Stadt. Während in Malifaux der Sturm tobte, glaubten die Menschen auf der anderen Seite des Risses das Donnern, Schreien und Tosen einer mächtigen Schlacht vernehmen zu können. Einige versuchten, den Riss zu durchschreiten, um den Menschen auf der anderen Seite zu Hilfe zu eilen, doch jeder Versuch wurde wie durch eine unsichtbare Mauer abgewehrt. Und dann begann der Riss zu schrumpfen. Zuerst langsam, dann immer schneller. Es wurden panische Versuche unternommen, das Portal zu stabilisieren, doch keiner war erfolgreich. Als der Riss nur noch auf die Größe eines einzelnen Mannes geschrumpft war, wurde ein einzelner Körper hindurchgeschleudert und kam zu Füßen der entsetzten Menschen auf der anderen Seite zur Ruhe. In die Haut des Körpers war ein einzelnes Wort eingeritzt. Unser. Dann verschwand der Riss zwischen den Realitäten endgültig und der Weg nach Malifaux war verschlossen.